Ja, ein herzliches Willkommen zu Jennys Live und zu einem neuen Vlog von heute. Und zwar nehme ich euch heute mit auf den Dienstagsbasar und wir schauen uns mal wirklich ganz genau die Preise an, was hier Obst und Gemüse so kostet. Da ich ja eher letztens in diese ganzen Supermarkets rein bin und da mal geguckt habe, okay, was kostet das und wie und ja, so weiter und so fort und einfach mal ein bisschen geguckt habe, ist es auch jetzt ganz interessant für mich, wie viel ich denn so ausgebe für einen Wocheneinkauf. Für mich geht es ja bald auf Reisen, auch in ein Land. Da gibt es auch so Basare, würde ich jetzt mal sagen. Und das ist natürlich von den Kosten ganz anders wie hier. Und ich bin auch gespannt, wie es dann so sein wird von der Obst- und Gemüsequalität, wie es da so sein wird. Also da solltet ihr auf gar keinen Fall verpassen einzuschalten und mich da weiterhin zu verfolgen. Ansonsten 1 Euro ist heute am 2. September bei 47,94 und ja, das müsst ihr einfach dann immer umrechnen. Ich werde die ganzen Preise alle addieren und am Schluss werde ich euch den Europreis geben, was mich dieser ganze Einkauf für eine Woche für 2 Personen gekostet hat. Also sprich, das ist quasi immer die Base, ja, womit wir eigentlich leben. Und ansonsten Fleisch, Reis, Nudeln, Kohlenhydrate und so weiter und so fort. Das kaufen wir dann immer woanders ein. Aber dort auf dem Basar kaufen wir halt, wie gesagt, immer Obst und Gemüse. Und deswegen würde ich sagen, ab geht die Luzi und jetzt starten wir. Ja, heute ist wirklich ein wunderschöner Tag. Also endlich mal wieder ein bisschen klarer hier. Und falls ich jetzt der eine oder andere fragen sollte, warum geht sie denn jetzt alleine einkaufen? Wisst ihr, bei manchen Sachen brauchst du den Mann einfach nicht dabei. Da brauchst du deine Zeit alleine. Ich glaube, die Frauen wissen ganz genau, was ich meine. Ich finde es immer wieder so krass, wie hoch diese Berge sind. Also ich denke mir jedes Mal, wenn ich diesen Berg sehe, nee, diesen da, denke ich mir immer, wie muss es sein, da oben einmal wandern zu gehen? Da hätte ich schon Lust drauf. Wirklich. Ich glaube, das ist so nächstes Ziel. Ja, so hier rund um den Basar ist natürlich immer wirklich Parkplatzgegebenheiten nicht so da. Man muss immer nur ein bisschen reservieren. Ich glaube, das ist eine Einfahrt, ja. Da darf ich nicht rein. Ja, eigentlich habe ich gedanklich schon mal reserviert. Nur hat sich da jemand nicht an die Regeln gehalten. Aha, dann parke ich doch mal hier. Das ist doch schön. Also ich muss ja echt sagen, mein Fahrlehrer wäre jetzt unglaublich stolz auf mich. Also Autofahren habe ich hier in der Türkei gelernt, wirklich. Ja, ich würde mal sagen, das ist mal richtig gut eingeparkt, du. So, schnappe ich mir hier meinen Porsche. Der hat sogar coole Alufelgen dran. Und dann gehen wir mal los. Also ihr seht schon, es ist deutlich weniger los, wie zum Beispiel samstags. Ja, Kartoffeln habe ich noch, aber würden hier zum Beispiel 20 kosten, 25, je nachdem nach Qualität. Jenny. Hallo, wie geht's? Ja. Also tendenziell ist es heute wieder etwas heiß. Ja, aber das gehört halt hier dazu, ne? Das sind zum Beispiel Bananen, Mangos, Karottchen, Salat.
Hier mit den Glocken bekommst du direkt wieder Heimatsgefühle. Du denkst wieder, da ist irgendwo wieder eine Kuh am Bein. Du. Wieder 100. Lady. So, rechts vor links, Vorfahrt hier. So, jetzt biege ich mal hier rechts ab. Oh, dann nehme ich welche mit. Also 80 hier, rote. Hier diese hier, das sind Guaven übrigens. Richtig lecker. Hier Papaya, die nehme ich auf jeden Fall mit. 90? Tamam. Also da könnt ihr wirklich richtig krasse Sachen hier kaufen. Oh, die schauen richtig lecker aus. Da nehme ich welche mit. Oh, da gibt es auch diese Dino-Eier. Irgendwie kriege ich leider von Honigmelonen immer so ein bisschen eine Allergie. Ich weiß nicht, woran das liegt. So, jetzt laufe ich hier quasi so ein U. Oh, die Äpfel schmecken bestimmt gut. Hier sind übrigens so Männercafés, da spielen die immer Rummy. Boah, Leute, ich sag's euch, das liebe ich, ne? Das ist beste türkische Süßigkeit. Ich glaube, das heißt so Sultan-Lokum. Richtig lecker. Müsst ihr mal probieren. Ich gehe jetzt nochmal hier links lang. Du musst manchmal echt aufpassen, dass du niemanden hier mit deinem Porsche überfährst. Sag's euch, du brauchst ja fast schon einen Führerschein, du. Hier nochmal so kleine Dino-Eier, aber das ist diesmal Kürbis. So, ich brauche jetzt auf jeden Fall noch Grünzeug. Grünzeug. Alter Schwede, was ist das? Schaut mal her. Das ist so groß wie mein Gesicht. Jetzt ist mal eine rote Rübe. Abi manta paket ne kadar? 100. Pale, Pale. Guter Rucola. Yok sağ ol. Tamam yeter. Bir roka bir maydanoz. Efendim? 40. Tamam. Mısır. Hayır normal mısır. Merhaba, 4 tane ne kadar? 4 tane ne kadar? 3 tane 100 lira, 150 lira ver. Tamam, 3 tane olsun. 1, 2. Tuz koyma lütfen.
könnte natürlich wirklich sein, dass ich vielleicht woanders die Sachen noch ein bisschen günstiger herbekommen würde. Aber ich denke mir gerade, es ist so warm. Ich habe das Gefühl, meine Augenbrauen machen sich wieder selbstständig. Deswegen, ich will gerade nur nach Hause. So Leute, und weil Frau und Technik, ja, ich habe jetzt für das Ganze 555 Lira ausgegeben. Ich muss natürlich dazu sagen, da waren jetzt zum Beispiel keine Tomaten dabei, keine Kartoffeln dabei. Sagen wir mal, würde ich noch mal ungefähr so ein Kilo von jedem kaufen, dann bin ich bei noch mal circa, sagen wir mal 60 Lira, sind wir bei 610 ungefähr. Das müsst ihr durch 47 teilen, heute durch 47, heutiger Kurs. Und ja, also jetzt auf jeden Fall die 555 Lira sind zurzeit circa 11 Euro. Also das reicht wirklich für eine Woche, weil wir haben ja zu Hause noch Kaktusfeigen, normale Feigen, jetzt kommen die Guaven und es ist wirklich so Standardobst, was wir mal essen. Und ich muss auch noch sagen, wir haben auch zu Hause noch eine Wassermelone. Eine Wassermelone darf im Sommer einfach nicht auf dem Tisch fehlen. Also ohne Wassermelone geht's gar nicht. Oh, jetzt bin ich wieder zu Hause angekommen und ja, jetzt zeige ich euch mal meine Ausbeute. So, hier mal der Mais, die Gurken, hier einmal frische Petersilie, Rucola, bisschen Pfirsich, Nektarinen gemischt, Papaya, Drachenfrucht und ein Haufen von ja, Weintrauben. Ansonsten Tomaten hatten wir noch zu Hause. Paar Gurken auch. Normalerweise kaufe ich immer so um die 2 Kilo, weil die sind nämlich richtig lecker zum Snacken, gerade im Sommer. Also Wassermelone und Gurken, beste. Ansonsten, was ich auch immer auf dem Bazar einkaufe, sind Kartoffeln und Zwiebeln. Also Zwiebeln je nach Saison. Manchmal sind die auch nicht so dolle. Aber auf jeden Fall, ich würde behaupten, dass da nochmal so 150 Lira irgendwie sowas hinzukommen. Auf jeden Fall habe ich jetzt dafür bezahlt 555 Lira. Wenn ich jetzt nochmal, sagen wir mal 150 dazu rechnen würde, dann würden wir bei ungefähr 700 sein. Also 555 sind zurzeit gerade ungefähr 11 Euro, ja so 12 Euro ungefähr. Je nach Kurs, je nachdem, wo ihr das wechselt. Ansonsten, so im Durchschnitt gebe ich dort für einen Wocheneinkauf zwischen 15 und 20 Euro aus. Je nachdem, welche Früchte man noch zu Hause hat, welche nicht. Zum Beispiel bei uns sind halt jetzt gerade eben auch die Kaktusfeigen reif. Die Mandarinen gegenüber werden reif. Das ist total Wahnsinn. Und deswegen brauchen wir halt da nicht so viel. Ja. Das sind die Marktpreise. Ihr könnt ja mal gerne reinschreiben, ob ihr das viel findet. Ansonsten würden mich auch mal da die Preise in Deutschland interessieren. Ja, ansonsten bin ich halt wirklich gespannt, wie die Preise dort sein werden, wo ich dann hinfliegen werde. Ja, und vor allem auch, wie die Qualität ist. Also ja, ansonsten schreibt mir mal gerne in die Kommentare, was ihr für diesen Einkauf in Deutschland zahlen würdet oder wo ihr gerade seid. Vielleicht seid ihr auch in der Schweiz oder in Österreich, ich weiß es nicht. Ansonsten ja, hoffe ich, dass euch dieses kurze Video gefallen hat und ja, ich würde sagen, bis zum nächsten Mal.